Digitalpianos zwischen 2.000 und 4.000 Euro. Wir schauen uns nun das Korg SV2S88 an. Man sieht schon, das Korg ist ein Stage-Piano mit der Betonung auf Vintage. Das sieht man auch am Äußeren. Das sind so diese Moog'schen Regler und ja, vor allem viele Regler. Ich weiß nicht, man braucht hier auch so einen kleinen Flugschein, hat man das Gefühl. Ja, also Klavier zu spielen. Die Bedienung ist erstmal, muss man sich ein bisschen dran gewöhnen, aber man hat natürlich dann schnell alles zur Hand, wie beim Nord Grand, was natürlich auch ein Vorteil ist und man natürlich einfach vielleicht auch mal mehr sich an einen Phaser setzt oder an einen Amp oder an eine Modulation, als wenn man in irgendwelchen Menüs rumsucht. Aber ja, genau, darum geht es hier auch. Also vielleicht können wir ja kurz mal zeigen, welche Sektionen da sind. Da haben wir hier gar nicht mal Klangsektionen, sondern einen Equalizer, dann ein Pre-FX, da ist so Tremolo, Vibrato, Wah-Wah und so tolle Effekte. Dann haben wir hier den Amplifier, das ist eine Amp-Simulation, die mit dieser Röhre arbeitet. Dann haben wir hier die Klangsektion, Sound. Genau, kann man hier mit so einem Drehschalter einfach umstellen, zum Beispiel auf E-Piano. Alles klar. Ach so, und dann, das sind die Klangkategorien und dann kann man die einzelnen Sounds durchschalten. Ja. Und am Ende haben wir nochmal eine Modulation mit verschiedenen Möglichkeiten, mit einem Chorus, mit einem Phaser und hinten nochmal Ambient, also Hall und diese Klangeinstellungen. Und in der Mitte hat man Favorites, da kann man sich die Einstellungen dann nochmal parat speichern und dann hat man die sofort im Zugriff. Alles klar. Tastatur. Wie fühlt sich das für dich erstmal an? Wir können ja mit einem Akustikpiano anfangen. Genau, ich bin wieder auf 1, Piano 1. Also man merkt schon, die Tastatur ist natürlich irgendwie ausgelegt auf vollgriffige, ja, auch vielleicht etwas lautere Klänge. Also ist auch wieder ein Mix, um die verschiedenen Soundkategorien abzuarbeiten. Also dass man vielleicht auch mit einem Fender Rhodes spielen kann oder mit einem Wurlitzer. Aber man kann auch mit den Pianos eigentlich gut spielen. Also die Tastatur ist auf jeden Fall okay. Sie ist ein bisschen gewichtet und also ist auf jeden Fall fühlt sich griffig an für dich. Was mir auffällt, ist, dass es keine Ivory-Touch-Tastatur ist. Eigentlich hat man die ja heutzutage bei den Digitalpianos. Genau, also wer natürlich aus der Digitalpiano-Welt kommt und das vielleicht von anderen großen Marken gewöhnt ist, wie Kawai oder Yamaha, der muss sich da vielleicht erstmal umstellen. Ich denke, man kann mit dem Kompromiss leben und ich glaube, so ist das Gerät auch geplant, dass man vielleicht auch ein bisschen eine andere Zielgruppe anspricht als jetzt die Pianisten, sondern vielleicht eher so Leute, die halt gerne E-Piano spielen oder halt auch diesen Vintage-Charakter gerne haben und auch gerne fühlen möchten. Ja, die Betonung liegt hier wirklich auf Vintage, das muss man sehen. Also diese Akustikpianos, das finde ich schon mal schön. Die sind bestimmt, kann ich mir sehr gut vorstellen, dass man damit einen Song begleiten kann oder auch mal ein Solo spielt. Super. Aber lass uns doch gleich mal zu den E-Pianos gehen. Ich glaube, da haben wir noch viel, viel, viel mehr Sound zu entdecken. Klingt jetzt für mich so ein bisschen, als würde man einen Fender Rhodes so fast aus dem, das geht ja nicht, dass man so einen Kopfhörer anschließt, das ist ja nicht möglich. Aber so ganz ohne Effekte, so ohne gar nichts, klingt es wirklich wie ein Rhodes ohne gar nichts. Ja, das stimmt, ja. Da fehlt irgendwie so ein bisschen Geschmack dran. Vielleicht sollten wir da mal gucken. Vielleicht probieren wir mal den Amp aus. Genau. Der ist ja auf Clean gestellt. Genau. Warte mal, ja. Da merkt man schon. Oh ja, da kommt ja schon deutlich mehr raus. Also ich finde, dieser Tonansatz ist viel direkter, viel präsenter. Der glockige Anteil ist schöner schon mal. Ja. Auf jeden Fall. Ja, und dann kann man dann auch mal mal auf Twin gehen bei der Amp-Simulation. Ist jetzt erstmal leiser, ne? Ich fand das vorher besser bei dem Clean. Ja. Wobei man hier nochmal die Möglichkeit hat, über die Drive-Stufe quasi auch nochmal mehr Drive zu machen. Wir sind jetzt hier auf 3 von 10. Lass uns doch noch mal probieren, das zerrt bestimmt auch genau, schon. Der ist jetzt hier runtergegangen auf 2. Wir gehen mal vielleicht ein bisschen höher. Oder auch nicht. Da kann man nicht höher.
Ah, ja, okay. Das sind die Einstellungen, die man hat. Bei anderen kann man wahrscheinlich dann ein bisschen mehr in den Drive gehen. Also da wird es jetzt richtig zerren, glaube ich. Geht doch. Also das ist dann natürlich schon Ja, okay. deutlicher Drive. Schön, dass das auch geht. Ich glaube, da muss man einen Phaser einschalten und dann klingt das richtig cool. Den Phaser haben wir dann hier. Ja, man muss sich da echt einfinden. Warte mal. Die Effektsektion muss man auch mal einschalten. Also man kann halt einfach ganz viel mit den Effekten machen und kann sich das halt selbst so ein bisschen zusammenbasteln. Und oft ist ja so, dass man ganz viele Preset-Sounds in so einem Gerät hat und dann einfach die Presets durchgeht und guckt, was einem da gefällt. Und hier kann man eigentlich von einem Preset-Klang aus ganz viel ganz schnell gestalten. Und ich glaube, das ist einfach auch so der Ansatz von dem Gerät, dass man einen direkten Zugriff hat und diesen Zugriff halt auch haptisch eingibt, so wie das im Vintage-Segment ja auch absolut so funktioniert. Ja. Ich würde gerne mal bei den Rhodes noch mal kurz was probieren. Ja. Weil ich glaube, es gibt da ganz viele Variationen. Von den Rhodes gibt es ja mehrere Produktionsreihen, MK1 und MK2. Und dann, die klingen halt unterschiedlich. Und das ist hier wirklich speziell an dem SV2, dass die alle berücksichtigt werden. Ja. Und lass uns mal durchgehen. Ich finde das ja super, dass man auch wirklich solche durchgedrehten Sounds spielen kann. Ja, ja. Lass uns noch mal bei dem ersten Preset anfangen. Das ist ein Mark I. Das klingt so ganz, ganz weich. Auch hier möchte ich eigentlich gerne jetzt schon wieder den Amp einschalten. Da ist auch mehr in der Dynamik schon drin. Ja. So, gehen wir mal weiter. Vielleicht ein bisschen Tremolo dazu. Wow, das klingt schon fein. Das klingt echt schön. Hier auch dann Phaser dazu. Sehr schön. Erinnert mich hier an sehr schön, kann man sehr schön diese Akzente rausspielen. Das ist ja total gut. Schon gut, ja. Und der ist so schön sanft Der ist schön und butterweich, modulierend ja. da drin, butterweich. Toll, weiter. Was gibt's noch? Klingt immer nach Rhodes. Man denkt irgendwie, also wer nicht in dieser Welt drin ist, denkt sich, oh, das klingt immer selber. Ist immer gleich. Ja, das klingt aber schon wieder. Da sind wir bei Wurlitzer, okay. Das ist wieder glockiger, dann machen wir nochmal den Amp an hier. Und ein bisschen Chorus vielleicht. Haben wir schon. Ah, das ist. Oder eigentlich ist es so ein bisschen Dino Rhodes, wenn wir den Equalizer noch reindrehen. Ja, genau.
Das klingt super glockig, ne? Ja, ja. Toll. Also ja, diese Rhodes Sounds sind schon mal echt Granate. Da kann man sehr viel an den Sounds machen. Das finde ich sehr, sehr gut hier dran. Diese Ausdrucksmöglichkeiten, die auch in diesen Standards drinstecken. Ich würde immer den Amp dazu nehmen. Das gefällt mir am besten. Das hat unheimlich schöne Power. Den Tremolo dazu. Das ist schon geil. Ja, also diese Effektsektion ist auf jeden Fall ja auch so ein Herzstück von dem Gerät. Man kann da auch richtig schön die Effekte einstellen. Man kann da wirklich so schön Einfluss nehmen. Ja. Und ja, die haben die auch gut nachgemodelt, diese Effekte des... Was haben wir hier? Den... Ja... Wunderschön. Ja. Also es klingt schon fast wie auf der Platte. Ja, das stimmt, ja. Es kommt schon. Willst du noch mal die Wurlitzer probieren? Ja. Das ist auch super, super sanft, ne? Ja. Aber das Wurlitzer kenne ich auch anders. Das kann man so richtig hacken. So Supertramp-mäßig. Wunderschön. Es ist halt schön, dass auch, wie gesagt, bei der Hackerei, man hat schon dieses Wurlitzer-Feeling oder auch beim Rhodes, dass man merkt, okay, da passiert wirklich noch was, wenn man wirklich an den Anschlag geht von der Lautstärke, von dem Sound. Ja, die Akzente sind gut gemacht. Und was mir auch aufgefallen ist, die ganzen Nebengeräusche, das ganze Klicker, Klacker, Zeug, das irgendwie von den Hämmern und Dämpfern rüberkommt, das hat man hier auch, glaube ich, aufgenommen. Also irgendwie wird das dynamisch zugemischt und das fühlt sich schon ganz gut an. Ja, also die haben einen guten Job gemacht und wie gesagt, was mir gefällt ist, dass ähnlich auch, wie gesagt, bei dem Nord Grand hat ja ein ähnliches Bedienfeld, dass man da halt einfach diesen schnellen Zugriff hat und vielleicht auch mal was ausprobiert, was man normalerweise vielleicht nicht machen würde, weil man in der Effektsektion des Geräts irgendwie nicht fündig wird oder nicht genau vielleicht sich auch auskennt. Nicht jeder ist ja auch ein Vintage-Fachmann und weiß, was jetzt ein Phaser ist oder eine Modulation oder sowas und dann kann ich das hier quasi einfach ausprobieren und kann halt auch die Intensität einfach reindrehen und sehe, okay, ab wann passiert was, so wie bei dem Amp. Also das ist schon ein interessantes Konzept und kann mir vorstellen, dass es viele gibt, die das auch irgendwie anspricht, einfach diesen Fokus also es ist auf ja diese Dinge. Völlig auf Retro gestellt. Also wer das neu entdecken will, kann das bestimmt gut. Also mir geht es so, ich habe früher ein Rhodes gespielt mit einem Smallstone Phaser und einem Amp daneben, ein Twin oder auch ein JC120. Und wenn ich hier die Amp-Simulation anmache und auch diesen Phaser, dann fühle ich mich da irgendwie ein bisschen auch in die Zeit zurückversetzt. Also das ist natürlich immer noch was anderes, wenn man das Original dann tatsächlich spielt. Ja. Dass man auch dann rumschleppen muss, das ist auch was anderes, völlig klar. Aber das ist super praktisch. Man hat all diese Sounds in einem Gerät. Wurlitzer und Rhodes in überzeugender Qualität, das ist schon toll. Gut, fassen wir zusammen. Das Korg SV288 hier in der S-Version mit eingebauten Speakern. Ich würde sagen, für den klassischen Jazzpianisten und Klassikpianisten oder zum Klavierlernen nicht unbedingt die richtige Lösung. Kann eine Lösung sein, aber es ist nicht, es gibt da vielleicht andere Sachen. Wer Vintage erleben will, gute E-Pianos haben will, Fender Rhodes, Wurlitzer, Pianet T und wie sie alle heißen, Klavinett und dann noch viele, viele Vintage-Sounds, ist das ein wirklich rundes Paket mit toll klingenden Effekten, Amp-Simulation. Das ist alles für mich sehr, sehr rund. Ja, wer abseits von Klavierspielen was sucht, was diesen Vintage-Faktor hat, auf jeden Fall mal ein Auge drauf werfen. Ja, also erwähnen möchte ich noch hier, das finde ich ganz gut, die Lösung mit den eingebauten Lautsprechern. Die haben einen sehr, sehr schönen räumlichen Sound. Die klingen nicht super fett, aber es ist also auch ein schöner Monitor-Sound. Man kann damit eine Chorprobe mal machen, was auch immer. Oder auch zu Hause einfach Spaß haben. Es gibt das natürlich auch ohne Lautsprecher, dann ist es noch mal ein bisschen günstiger. Und die gibt es in 2 Versionen, 73 Tasten und 88.
das ist vielleicht auch noch wichtig, das Original Rhodes hat ja auch 73 Tasten und das kann man natürlich auch haben. Genau.